Ich möchte ein Gedicht vorlesen, das ich selber geschrieben habe. Mein deutsches Volk, ich bin dein Sohn. Mein deutsches Volk, ich bin dein Sohn, geboren weit von Heimaterde. Mein Vater stammt aus Marx-Kanton. Ich konnte Wolgadeutscher werden. Und meine Mutter ist auch dran. Die stammt aus anderer Teil des Erde. Wenn ich zur Welt in Kronsfeld kam, dann konnte ich Ukrainerdeutscher werden. Es aber ging ganz anders um. Nach Wut schnurrbartige Designer gehören Eltern zu Deutschtum, das heißt zum Feinden, und darum Sibirien ist meine Heimat. Gehöre stolz zum deutschen Volk, das schweigend Leid bewahren musste. Bis heute ist mein Herzen voll mit unerträglichen Verlusten. Nach vielen Jahren aufgewacht sind wir zurück daheim gekommen. Und wer hat eigentlich gedacht, dass uns die Seele wird entnommen? Dass wir vergessen müssen schnell das Mut von Ahnen, die Geschichte, und gar nicht dunkel war, zwar hell in vielen sonnenvollen Schichten. Verständnis haben ist nicht leicht, zu unserem Volke wegzufinden, zu deutschen Eichen, deutschen Linden und zum den hohen deutschen Geist. Zusammen sind wir mehrfach stark und können unser Ziel erreichen. Wir stellen auf die höchste Mark, auf Wiederstellung deutsches Reiches. Ich heiße Vitali Kila, wenn Sie mich nicht kennen, dann...